Märchen am Kaminfeuer. Wenn du wissen möchtest, was es mit einem alten Teufel, einem verwunschenen Geisterhäuschen mitten im Wald und einem alten Kräuterweiblein auf sich hat, dann ist mein neuestes Video genau das Richtige für dich. Ich lese das tschechische Märchen Der vergessene Teufel für dich vor. Übrigens mein bisher längstes Video. Ich wünsche dir ganz viel Freude beim Zuhören und sag bis bald. Hab eine schöne Zeit.